Gesagt, das braucht Zeit. Ich bin gut integriert mit der Mannschaft und ja, ich muss jetzt integrieren auf die Taktik und Formation und was Trainer braucht von mir und was er erwartet von mir und Mannschaft auch. Dann, ich versuche immer, nur das Beste zu machen und helfen, der Mannschaft helfen. Ja, in dem Moment ist mir einfach trümmelig geworden, ich bin irgendwie auf die Brust gehalten und dann habe ich nur noch Sterne gesehen. Und in dem Moment habe ich halt schon müssen absitzen und schnell wieder ein bisschen sammeln und ein bisschen Eis, also es hat dann gut getan. Aber ja, ein bisschen schlapp fühle ich mich noch, aber es ist nicht weiter schlimm. Jetzt denke ich mir von Anfang an, denke ich, den Tarif durchgehen und im Spiel bestimmen sie im Auftreten und wir haben uns extrem viele Chancen erarbeitet und die dann auch am Anfang vielleicht nicht so, aber dann am Schluss sicher gut verwertet und ja, dass man vier Goal in Luzern macht, das ist natürlich nicht einfach, aber das zeigt unsere Stärke. Ja, das sind sehr intensive Wochen und wie gesagt, es ist nicht immer einfach, dann voll die Leistung abzurufen. Aber ich meine, das sind eigentlich alle Spiele, die man auch kann geniessen kann. Ich meine, jetzt im Donnerstag gegen Tottenham, das sind die Spiele, die man nicht Alltag hat, auf die kann man sich freuen. Und ich meine, wir haben ein grosses Kader, es zeigt, dass jeder Spieler wichtig ist und das ist extrem wichtig in dieser Saison, wie wir so viele Spiele haben im Moment. Ich meine, wie gesagt, wir haben Zenit, einen ganz großen Namen in Europa, ausgeschaltet und das zeigt, dass wir uns von niemandem verstecken müssen. Wir können mit beiden Brüsten an, wir sind im Moment in einer guten Verfassung und versuchen natürlich, unsere Leistung abzurufen und das Spiel auch geniessen, weil ich meine, eben so Spiele wie am Donnerstag, das ist nicht jedes Wochenende.